Mein Auto macht ganz komische Klackergeräusche. Ich mache die Musik einfach lauter, oder? So werden aus Kleinigkeiten teure Schäden. Wenn dein Auto Geräusche macht, sagt es dir, da stimmt was nicht. Ja, aber wenn das doch noch fährt, fahren tut es auch noch, wenn es kurz vor Sterben ist. Hör zu, kommt das Geräusch beim Bremsen, dann sofort checken. Beim Lenken kann Fahrwerk sein. Beim Gas geben kann Motor oder Auspuff sein. Und was mache ich jetzt? Nicht ignorieren. Kurz anhalten, gucken, ob was schleift, ob was locker ist, dann schnell in die Werkstatt. Aus 50 € für eine Sicherung werden sonst 500 oder 1500 € werden. Woher weißt du das alles? Ich folge Avel Simeon und du solltest auch.